Gut, wir spielen gerade das neue DLC vom Zelda. Wir sind overhyped. Jawohl. Ja. Ist Wir wirklich unterbrechen eigentlich unsere Aufnahmen für die Let's Plays auf YouTube, um das da zu spielen. Also, das zeigt uns, wie viel wert uns das ist. Ich bin immer noch gehypt von diesen Follows. So lässig. Ja, das ist echt cool, ja. Vielmals, hey. Hier sind die So Besten. Schön. Ah fuck, von da bin ich gekommen. Ich hoffe, euch hat der Alert gefallen. Ich habe da nämlich Sonst sagen das einfach. Dann was in ändern. Stundenlanger Arbeit mir das erarbeitet und so ein Gift bastelt. Ich habe so keine Ahnung gehabt, wie das geht. Aber eben, man lernt ja dazu. Genau. So, oh nein. Super, danke vielmals. Aha! Ich weiss, wie macht ihr eigentlich da? Was? Ah, danke vielmals für bin den ich. Host. Danke vielmals. Ist das ein Horst? Was Nein, ist ein der Host? Er tut auf seinem Twitch-Kanal tut er jetzt uns übertragen. Was? Oh, hure cool! Das ist mega nett. Hey, merci vielmals. Ich Ah, kann mich so mit viel Twitch überhaupt- Liebe, so Ja, viel wirklich. Liebe, Hey. hey, danke vielmals. So viel Liebe wie Banane, ja. So viel Oh. Liebe ist Banane. So Banane. Hey. Kennst du das Spiel? Willst du Banane? Was? Nein, du musst sagen, hä? Nein, es heisst was? Nein, wir Oh. haben hä gemacht. Nein, weil die Frage ist ja, Willst du eine Banane? was? Und dann sagt der andere, eine Banane. Gell? Ich werde. Horst, ja. Das ist Schoki-Tiger. Hey, wo muss ich jetzt mit dieser Kugel an? Sind da wieder runter? Ups, okay. Ja gut, hab sie noch. Gell? Ah, ihr kennt euch untereinander. Das ist auch so cool. Die Leute kennen sich alle untereinander und unterstützen sich. Das ist. Es sind einfach nur noch Streamer, die sich gegenseitig folgen in der Schweiz. Das ist eben das, was wir versuchen zu ändern, oder? So ein Das bisschen mehr ist den aber Mainstream wirklich ein erreichen. Phänomen, das ich auch schon festgestellt habe. Aber eigentlich ist es gleich, weil es sind Leute, die zuschauen, die es auch feiern. Klar, ja. Und man unterstützt sich gegenseitig und ich finde es einfach toll. Die Gemeinschaft. Also ich habe jetzt noch nie irgendwie so einen Hate gespürt wie in anderen Szenen. Oder Futterneid, wie ich mache ja noch Musik zusammen mit einem Kollegen, auch einer von den Nerdy Birds. Und da haben wir festgestellt, dass jeder für sich Musik macht, auf eine Art, oder? Und jeder schaut für sich und Hauptsache er hat einen Auftritt und ja, da ist ein bisschen eine kleinere Szenenunterstützung, als ich jetzt da spüre. Das finde ich so hübsch. Was für Musik? Wir machen Sprechgesang auf Schweizerdeutsch. Also, zum schön ausdrücken, weil man sagt, ja, ich mache Hip-Hop und Rap, dann die meisten meinen so, oh, Gangster Bitches, Bling Bling. Aber wir machen eigentlich Schweizer Hip-Hop mit Message, sozusagen. Elektro, Techno, Goa. Mit Massage. Ja, genau. Ah, ich komme ja da gar nicht rauf. Nein. Man muss die Du Kugel siehst doch am ran. Käppli, das ist keine Elektromusik, das ist breite Hosenmusik. Breit. Okay, das geht Breite definitiv. Hosenmusik. Weißt du, die mit dem T-Shirt bis da unten? Genau, ja. Die, die Can't Stop This singen und so Zeugs. You got the right to fight, to party. Kennst du nicht? Nein. Ich Ah, kenne mir. Beastie Boys, Ich Mann, kenne hallo. mir. You've got the touch, ba, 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 ba. You've got the power. Was? Hör auf, mach das nicht. Nein, jetzt sind sie wieder da. Wo muss ich denn mit dieser Kugel an? Ich habe keine Ahnung, ich bin aber nicht von Anfang an dabei gewesen. Ja, es ist mir nicht gezeigt worden. Ein Link im Chat. Nein, der Link ist im Gameplay. Ah. Ah nein, ich habe eben kein Bot. Es tut mir so leid. Ich bin so ein Noob, was Twitch anbelangt. Nicht so der Noob wie ich. Ich habe wirklich keine Ahnung. Also ich kann hier höchstens einmal, warte, ich mache da über den Kanal vom Kollegen. Du, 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 du. Das ist von unserem aktuellen Album. Falls du Google Music hast, kannst du dort den Sound ziehen. Wir sind ein bisschen YouTube-Banause und haben wenig aktuelle Songs drauf. Ja, sollten wir eigentlich mal machen. Aber es kommt demnächst. Wir sind noch gleichzeitig in der Albumproduktion. Ich weiß nicht, was ich mit dieser Kugel muss machen, Raffi. Ah Mann. Geh mal rauf, leck die Kugel mal ab. Meinst du, spawnt die wieder? Ja, oder? von da oben bin ich gekommen. Dort war die Kugel. Okay. Gewesen. Eben das mit diesen Bots, genau das kannst du neben Musik und so und irgendwie ausrufen, Zeichen SR und dann läuft irgendetwas, oder? Ah, was schauen wir da oben runter? Ein bisschen. Du musst vielleicht die Kugel dort beim Sand draussen anstellen, oder? Ja, aber wo? Ja eben, es ist mega geil. Ups. Nein, das Was ist RHT? Ups. Oh, crap. Ah. Ups, damn it. Dumm, dumm. Schwein gehabt. Vier sind wir? Hä? Ich soll da acht. Ah, ist ja gleich. Also ich habe einfach einmal das Twitch offen vom Kollegen, dass ich es da sehe auf der Seite. Und einmal habe ich es auf dem Handy, damit ich den Chat auch noch sehe, falls ich nicht über sehe. Stand mal auf, Digga. What the? Wie aufstehen. Ah, bist du noch im Nest, oder wie? Wo kommt die hure Kugel an? Ich habe keine Ahnung. Echt nicht. Ich habe So fast das Gefühl, ich andere muss wieder raus dort, aber, Ja, dann nimm sie mal raus. Aber da bin ich ja vorher gewesen und dort Ja, hat's vielleicht, nicht. aber sie hat ja etwas gesagt von einer Kugel dort draussen. Ja, was streamst du eigentlich so? Schoki Tiger. Machst auch PUBG, gell? Sollte ich vielleicht auch mal noch spielen. PUBG? Ja. Ja, ich weiß aber nicht, ob mein Rechner das verträgt. Vielleicht musst du da abschiessen. Nein, das ist ein bodenloser. Frechheit. Das auch. Badum. Ah, ich finde, ich sollte einfach noch mal genauer lesen, was die da genau gesagt hat. Wie sie sieht aus, als ob sie so eine. Weißt du, von Arma denen- 3, ja genau, von Arma habe ich auch schon viel gehört. Und viele gesagt, ja, tu mal Arma spielen. Ja, und dann? Nicht. Oh. Ja. Ja. Das mache ich sowieso schon. Ja. Kann ich das irgendwo platzieren da rein? Es hat ja kein Podest und nichts, oder? Nein. Ich glaube, du musst es schon rausklauen. Also, Ja, aber ich kann ja nie jetzt hin dort. Ich kann sie ja nicht mit teleportieren. GTA 5, der Hammer. Hat irgendjemand Ideen, was ich mit dem Juwe also mit dem Dings muss machen? Weil ich Zeig mal. habe jetzt gerade ein bisschen, ich bin jetzt gerade ein bisschen planlos, ehrlich gesagt. Ja, das ist wirklich bodenlos, ja. Von da hinten bist du gekommen, oder? Das heisst. Nein, ich bin von der anderen Seite. Ah, mal, ich bin von da aus gekommen, aber ich habe auch nichts gesehen da oben. Also, Bis nächstes Mal, Fali. Schön, bist du dabei gewesen. Nochmal vielmal danke für den Follow. Ich hoffe, du bist wieder mal dabei, ja, voll. wenn wir wieder mal etwas streamen. Genau. Und sonst schau unsere Videos, kannst du auch anschauen auf YouTube. Einfach YouTube Geekstübli. Mit Und dann- Ü. Genau. Wirst du es schon finden. Und sonst, wir haben eine Facebook-Seite, kannst du uns dort einen Like geben, dann nachher siehst du immer, was wir gerade so machen. Like Bait. Ja, das ist am einfachsten, zum Schauen, was wir so machen. Und du siehst auch, was die anderen von unseren Kollegen machen. Kollegen? Kollegen, Wir haben Kollegen. Partner. Mach's gut. Fali. Hab's Ciao, ciao. schön, hab's schön, hab's Sorge. Ich darf das einfach noch drauf. Und habt Kind Sorge. Das geht nicht. Ich bin ratlos, ehrlich gesagt. Ich auch. Du hast es einfach überall mal anlegen. Ja, aber eben, das bringt leider nicht so viel. Nein, ich glaube auch nicht. Weißt du was? Darf ich da schnell durch? So schnell? Ich muss auch einen Schluck Kaffee nehmen. Nein, lass mich schnell durchlaufen. Wir machen auf. So. Zieh die Hosen rauf. Die Hose ist da oben. Was ist da? Zieh die Hosen drunter rauf. Das ist nicht schön zum Anschauen, was wir da alle gerade gesehen haben. Nein, du hast nicht gesehen. Nein. Also, hey, also, wir sind gerade ein bisschen aufgeschmissen da. Hat es irgendjemand von euch schon gespielt, das DLC? Weiß irgendjemand, wie es weitergeht? Wo wir das blöde Ding hinmachen müssten? Wir können sie wirklich alle nochmal besiegen. Jetzt sind wir am Arsch, hä? Ja, er wahrscheinlich schon, ja. Aber das funktioniert nicht so, das funktioniert. Nette Frauen kommen höchstens einen Bann über, wenn sie das machen. Da geht's wirklich. Also, aber wenn wir gerade bei dem Thema sind, also es gibt viele amerikanische Streamerinnen, die ziemlich mit ihren Reizen spielen. Wow, damit sie Follows bekommen. Oh, Game Over. Ja, wir sind ab 18, definitiv. Ja, Nepomuk, du hast auch keine Ahnung, gell, wie das da weitergehen könnte. Ah, wir sind so aufgeschmissen. Es ist voll schade. Vor allem immer dann, wenn man live ist, hockt man noch immer fest. Das ist ganz, ganz schade. Wir möchten euch ja da Top-Unterhaltung bieten, oder? Aber, okay, die Kugel. Die ist aber nicht da gewesen, die habe ich da liegen lassen, gell? Ah, Dings zählt da nicht. Meine Wiederbelebungsmaßnahme. Ich bin gerade schon gestorben, aber ist nicht so schlimm. Sie haben mich gefragt, ob ich kann Tekken spielen. Ja. Bitte. Tschüss. Ah. Ja, ich bin da ein bisschen, ich bin halt jetzt ein bisschen nervös, weil so viele Leute zuschauen und ich keine Ahnung habe, was ich machen muss. So viele Leute, ganze vier. Wieso vier sind acht? Weiß doch nicht. Er hat zwar gesagt, vier sind mir, aber wir sind höchstens zwei. Okay. Also ich probier's nochmal. Du schaffst es. Ich glaube an dich. Eben, wo soll ich die Kugel hinbringen? Keine Ahnung. Ich weiß es wirklich nicht. Knüpfen kann ich sie nicht, das heisst, ich muss sie neu anbringen. Hast du die, wenn du sie von hinten nimmst, besiegst sie gerade? Und du kannst relativ gut anschleichen, weil du die Rüstung jetzt gerade anhast. Das funktioniert natürlich nur, wenn sie dich nicht sehen. Kannst du noch ein bisschen rutschen. Hau auf da. Ja, das geht auch. Ja, oh, Schwein gehabt. Ja, gut. Oh, ja, das funktioniert nicht. Sie können natürlich alle teleportieren. Wow. Oh, what Wow. the... Ach komm. Aha, jetzt hat gedacht, hat er dir noch Geld abgezogen, aber nein, es hat Geld gegeben. Oh. Ja, aber jetzt im Ernst. Was müssen wir mit dieser Kugel machen? Ja, wir müssen sie wahrscheinlich zurückbringen zu den Gerudos, aber wie? Wir können nicht raus aus dieser Höhle, nur dort rauf und wir Ist das können- nicht der Auftrag, wo es geheißen hat, einen Schatz zurück in die Stadt bringen? Ja, aber wie? Dann Warte nimm ihn mal. einfach und gang raus. Wir können ja nicht. Gibt es nicht einen anderen Ausgang da? Es gibt einen, aber den können wir nicht rausnehmen, weil er ist immer zu. Der einzige Ausgang, den ich weiss, ist da. Aber wir können die Kugel auch nicht auflupfen. Ausser wir tun, ich probiere es jetzt gerade mal schnell, ein Dings machen. Was? So einen Ballon. Vielleicht geht das ja. Also wir geben uns Mühe. Wir sind wirklich... ja. Gaben sich Mühe. Hat und gab sich. Genau. So. Wie willst du denn sonst da raufkommen? Aber willst du raufklettern, oder? Ah, oh, ist verdammt kalt. He? Ja, ich kann raufklettern, ja. Es ist nur der Dings, wo das nicht kann. Und wie holst du ihn dann zu dir? Geht das echt überhaupt? Nein. Scheiße. Ah Mann. Was ist mit dem anderen Ausgang? Er ist zu. Kannst du den aufbomben? Nein, es ist so ein Gate. Weißt du, wo du damals hast, wenn du entdeckt wirst, aber es ist einfach immer zu. Darum habe ich echt kein. Das ist nicht, was ich will. Zeig mir schnell die Quest. Also, das haben wir gemacht. Der Wüstenschatz Schatz zum großen Schlund zu tragen. Also schmeiß das Teil dort runter. Oh. Fuck. Das habe ich am Anfang gesagt. Hey, hey, wir haben es geschafft. Zelda Pros! Yo! Das ist halt einfach, wir fühlen uns so Profi, dass wir meinen, wir müssen gar nicht mehr lesen. Ja, oder wir schauen einfach viel zu weit und haben das Gefühl, die Lösung ist viel komplizierter, als sie tatsächlich ist. Ah. Eben hat er ja gesagt, siehst du? Siehst du, der Nepomuk hat recht, danke. Er ist mit mir. Ich kenne ihn schon länger als du. Also, Ja, du hast Shrine. trotzdem nicht auf ihn gehört, also von dem her hat es überhaupt nichts gebracht. Siehst du, nein, nein, es ist nur ein Loch ohne Grund. Es ist ein Loch ohne Bodenlose. Es ist einfach darum gegangen, den Schatz zu klauen und zu sagen, Ich hab gedacht, wir müssen ihr zurück zu dürft der ihn nicht haben, Grundausbildung. ich kann ihn nicht mitnehmen, also schmeiß ihn runter. Wenn ich ihn nicht kann haben, soll ihn niemand haben! Ah, in der Kiste. Ich hasse das. Da musst du ja so das Zeugs bewegen, gell? Ja. Oh Mann. Oh nein. Und da musst du noch irgendwie irgendwelche Sachen merken. Oh Mann. Oh nein, studieren! Oh, ja, ich hasse nein. Studieren. Okay. Studieren ist nicht unsere Stärke. Okay, schau jetzt, da ist grün und dort ist rot. Jawohl. Schau doch mal schon das Ding an, was dort hinten dran ist. Da kann man sicher hinten dran schauen und hinten dran ist die Lösung. Dort, das, Was? das, da, das Teil, das Das drüllst. Ja, dann siehst du doch von oben. Ja. Dann siehst du von oben und dann haben wir die Lösung wahrscheinlich. Oder ein Hinweis. Nein, schau, ich glaube, es ist das da. Zwei. Vier. Wieso vier? Dann ist das da 1 und 5. Also. Wieso zwei, vier? Woher hast du das jetzt genommen? Drin rundum oder was auch immer. Was für Ja. Ring rundum? Ach, ich weiß doch auch nicht, ich probiere jetzt einfach etwas. Das kommt meistens nicht gut. Mama. Nein, nein. Ah, die Ring rundum. Jawohl. Ah. Das könnte vielleicht sogar noch sein. Und 4. Mal schauen. Ist also vier Ringe? Nein. Passiert nichts. Aber es ist blau geworden. Ja, es wird bei jedem blau. Oh Mann. Oh! Kannst du die irgendwie rausschütteln, dass die rauskommen? Ah, nein, da müssen wir reinschauen, wie viel das es von jeder hat. Oh Mann. So, also, was sind das? Zwei, Drei Orange, zwei Orange. zwei Orange. Also Drei. mach mal schnell. Drei blaue. Mach einfach mal Schritt für Schritt. Zwei Orange. Okay. Oh Mann. Also zwei Orange, okay. Hure geil. Potsdamer. Okay. Oh, es ist blau geworden. Jetzt schauen wir, wie viele Grüne. Zwei Grüne sehe ich schon mal. Ja. Ein bisschen über. Immer noch zwei Grüne. Zwei Grüne. Ja. Also, zwei Grüne. Zwei grüne, vier blaue. Zwei Grün, vier Blau. Hey, aber hey, also, wir sind schon schlaue Füchse, So schlau. hä? Wie viele Grün sind es gewesen? Aha. Nein, aber das könnte fast. Das wäre ja gleich viel wie bei den Orangen. Das kann fast nicht sein. Ja, weil, hallo? Ja, das dann gesehen. Was hat Rüd gemacht? So. Jetzt noch rosafarbig. Eine, Eine. glaube ich fast. Oder schon? Noch ein schütteln. Eine. Tatsächlich. Ja. Habe ich einen zusätzlichen Orangen gesehen? Nein, sind doch nur zwei, oder? Ja. Eine? Eine. Also komm, jetzt sehen wir es. Jetzt kommt's raus. Wenn wir das geschafft haben, passiert wieder irgendetwas. Stimmt, dann geht's weiter. Ja. Bitte. Komm. Ja! Da. Bro!